Als ich in froher Schulzeittagen noch im Lyceumsgarten saß und Apuleius mit Behagen, doch Cicero nur ungern las, damals im Lenz die Knospen sprangen, die Wasserrauschten, Schwäne sangen, erschien im goldenen Frühlingsstrahl die Muse mir zum ersten Mal. Da füllte sich mit Himmelssonne mein enges Stübchen, freudig hell erschloss sich mir der Dichtung Quell, ich sang von meiner Kindheit Wonne, von Kampf und Sieg der Väterzeit und meines Herzens erstem Leid. Der Beifall kam mir froh entgegen, mich hob der jung erstrittene Preis, Der Schavin gab mir seinen Segen, der grabesmüde Dichter Greis. Allein ich frönte heißbegehrend nur zaumlos wilder Leidenschaft, und tollte, Geist und Herz entehrend, mit meiner Muse lasterhaft bei Trinkgelagen, Wüstenfeiern, nächtlichen Straßenabenteuern, und dort im Rausch verstreute sie die Gaben, die einst Gott ihr lieh, sang Lüstern vor den Zechtgenossen und führte sich bakantisch auf, und unsere Jugend zog zuhauf, ihr lärmend nach durch alle Gassen, wobei ich Frechling selber gar noch stolz auf diesen Leichtsinn war. Dann trieb das Schicksal hart und feindlich mich weit hinweg. Sie blieb mir treu. Wie oftmals hat sie sanft und freundlich in meiner Irrfahrt Ödenei durch Trost im Liede mich erhoben, mit mir im Kaukasus da droben, Lenoren gleich in Vollmondnacht zu Ross den wilden Ritt gemacht. Wie oft mich, wenn des Pontus rauschen, an Taures Strande nächtlich schwoll, zum Meer geführt, um andachtsvoll der Nereiden sang zu lauschen, der wogen ew'gem Donnerton, dem Hymnus vor des Schöpfers Thron. Und ferne, von der Hauptstadt Freuden, entrückt dem Strom der großen Welt, gewöhnte sie auf Dürrenheiden der Moldau im Zigeunerzelt sich an nomadisch rauhes Leben, vergaß von niedrem Volk umgebend der Göttersprache Heeren laut, und schwärmte, fremder Art vertraut, für feurig wilde Steppenweisen. Dann riß ein Wirbel jähmig um, worauf ich sie bedrückt und stumm als Fräulein aus Landadelskreisen in meinem Garten auf dem Land französisch lesend wiederfand. Heut stell' ich sie zum ersten Male auf einem Ruth dem Adel vor und weide mich im vollen Saale an ihrem frischen Jugendflur. Sie schlüpft behend durch Diplomaten, vornehme Frauen, Aristokraten und elegantes Militär, nimmt sitzsam Platz und schaut umher, entzückt vom Toilettenreigen, dem Stimmgewirr, dem Edenprunk, dem Takt, mit welchem Alt und Jung sich grüßend vor der Hausfrau neigen, und all den Schönen, Stern an Stern, umrahmt von schwarz befragten Herrn. Das oligarchisch-sichere Wesen, die noble Art, die Harmonie von Rang und Alter, auserlesen in Form und Ton, bezaubert sie. Doch wer ist dort mit finst'ren Zügen der Fremde, der sich kalt verschwiegen vom festes Treiben abseits hält, so teilnahmslos in diese Welt des Glanzes schaut, der unbeweglich, mokante, steife Kavalier? Hat wohl den Spleen? Was will er hier? Wer mag das sein? Doch wie wär's möglich? Doch nicht Eugen! Er selber, ja! Seit wann ist der denn wieder da? Noch immer mit demselben Spahn wie früher oder abgekühlt? Was düngt sie, was er uns zum Narren wohl heut für eine Rolle spielt? Stellt er sich wieder als Despoten, Kosmopoliten, Patrioten, als Melmuth-Quäker oder gar in noch viel blöderer Maske dar? Statt als vernünftiger Mensch zu leben wie Sie und ich und jedermann, er täte wirklich wohl daran, den Unfug endlich aufzugeben, der anfängt, eine Qual zu sein. Sie kennen ihn? Ja und nein. So kurz von ihm sich loszusagen, ist das nicht hart? Beweist das nicht, daß man zuvorschnell vom Betragen des liebsten Nächsten Schlechtes spricht, daß eitle Selbstsucht hohler Tröpfe sich über Leichtsinn freier Köpfe als Eingriff in ihr Recht empört, weil Geist, der Spielraum braucht, sie stört, daß man bei Worten, bei Gebärden gleich Taten arg wöhnt, leicht vergißt, daß Dummheit blind gehässig ist, daß Starke stärker fehlen werden und bloß die Mittelmäßigkeit sich allgemeiner Gunst erfreut? Wohl dem, der Jung in jungen Jahren rechtzeitig zur Besinnung kam, an dieser harten Welt gebaren allmählich Minderanstoss nahm, nie blindlings nach Phantomen jagte, mit Neid und Unwill nicht verzagte, mit zwanzig Jahr ein lockerer Fink, mit dreißig in den E-Stand ging, sich Schuldenlast und sonst gebührt mit fünfzig Schlau vom Halselut, und Wohlsein läßt bei Geld und Gut im Glanz von Orden, Rang und Würden, weil schließlich ihn die ganze Welt für einen prächt'gen Menschen hält. Doch traurig, wenn wir einsehen müssen, daß unsere Jugend schal verflog, und wir sie selber oft mit Wissen betrogen, wie sie uns betrog, daß alle Wünsche, die uns keimten, die Ideale, die wir träumten, der Reihe nach zerflattert sind, wie welkes Laub im Wirbelwind! O Ekel, wenn man dann durchs Leben wie durch erstarrte Formen zieht, nur Tafelfreuden vor sich sieht, wo eitle Nullen uns umgeben, in deren Schwarm man gähnend weilt, und weder Herz noch Denken teilt. Drum war er, stumpf vor Unbehagen, auf Ortsveränderung bedacht, ein Kreuz, daß manche willig tragen, obschon es viel Beschwerden macht, verließ dann eilend Dorf und Felder, die stille Ruhe der dunklen Wälder, wo Tag und Nacht auf jedem Pfad ein blut'ger Schatten vor ihn trat, und fing nun ziellos an zu wandern, von einem Triebe nur gehetzt, bis auch zum Reisen ihm zuletzt die Lust schwand wie zu allem andern. So kam er heim, in diesem Fall, wie Tschatzki einst vom Schiff zum Ball. Doch sieh, Bewegung herrscht im Saale, Geflüster geht durch alle Reihen, von einem ernsten Generale gefolgt, trat eine Dame ein. Sie glitt durch all die Huldigungen, natürlich frei und ungezwungen, sie hatte nichts von jener Art, die Dreistigkeit mit Hochmut paart, und nichts in Worten, Blick und Wendung, was reizen soll und leicht besticht. An ihr war alles vornehm schlicht, sie war das Muster, die Vollendung du Comilfo, Schischkow, verzeih, mir fällt kein anderer Ausdruck bei. Die Damen, jung und alt, empfingen sie freudig wie ein seltenes Glück, die Herren grüßten tief und hingen bewundernd stumm an ihrem Blick. Der Fuß der Mädchen trat je näher, je leiser auf, und merklich höher als alle andern trug im Saal sein stolzes Haupt der General. Sie war kaum schön, doch Fluß und Formen der eleganten Prachtfigur verrieten nicht die kleinste Spur von dem, was nach Gesellschaftsformen in Londons strenger Oberschicht man Walgar nennt. Ich kann es nicht, ich kann das Wort nicht übersetzen. So lieb mir's ist, man scheint es bloß, weil Fremd und Neu noch nicht zu schätzen, doch wird es künftig zweifellos im Epigramm sich gut bewähren, doch um zu ihr zurückzukehren. In schlichter Anmut saß sie da, zu Petersburgs Kleopatra, Nina Voronskaya gewendet. Hier konnte jedes Auge sehen, daß Nina, die wie marmorschön ein Anblick war, der reizt und blendet, trotz aller Künste, die sie trieb, vor jener doch im Schatten blieb. »Ist's möglich«, denkt er, »wenn sie's wäre, bei Gott, sie selbst, und dennoch nein, wie kann aus dörflich schlichter Sphäre...« Er späht durchs Glas. Ein Widerschein von lang vergessenen, keuschen Zügen erregt ihn, seine Sinne fliegen zu einem ländlich fernen Ort. »Mein Fürst, wer ist die Dame dort im rötlichen Barrett, die eben zum spanischen Gesandten spricht?« Der staunt ihn an. »Das weißt du nicht. So fremd noch unserm Großstadtleben. Komm mit, ich kenne sie genau.« »So sprich, wer ist sie?« »Meine Frau.« »Du bist vermählt?« »Schon seit zwei Jahren.« »Mit wem?« »Mit einer Larin.« »Wie? Tatjana?« »Kennst du denn? Wir waren ja Nachbarn.« »Ei, dann mußt du sie sogleich begrüßen.« »Faßt ihn unter, durchquert den Saal und stellt ihn munter als seinen Freund und Vetter vor.« »Die Fürstin blickt zu ihm empor.« »Und wie sie auch erschrecken mochte, von jäher Regung übermannt.« »Kein Laut, kein Zittern ihrer Hand verriet, wie stark das Herz ihr pochte.« »Sogar den Ton behielt sie bei, und auch ihr Gruß war ruhig frei.« Wie seltsam! Nicht einmal die Wangen entfärbten sich, ihr Angesicht schien gänzlich klar und unbefangen, auch selbst die Lippen zuckten nicht, wie auch sein Blick sich forschend mühte. Von jener scheuen Mädchenblüte war nichts an dieser Fürstin mehr. Er wollte sprechen, kämpfte schwer und konnte doch kein Wörtchen finden. Drauf fragte sie, wie lang er aus, woher er käme, ob von Haus. Er hob sich, streifte beim Entschwinden den Herrn Gemahl mit müdem Blick und ließ Eugen betäubt zurück. Dies sollte Tanja sein, das Wesen, dem er vor langer Zeit einmal, Ihr habt's im vierten Buch gelesen, in ihrem fernen Heimatstal vom Geist des Predigens geleitet, Moral gepredigt, wehbereitet. Sie, deren Brief er noch bewahrt, darin ein Herz sich offenbart, daß Keusch nach seiner Liebe schmachtet. Dies Mädchen! Oder war's ein Traum? Die Kleine, die er damals kaum in ihrem Winkel dort beachtet, unfaßbar! Die bewies ihm heut solch überlegne Festigkeit? Er flüchtet aus den lauten Räumen, fährt grübelnd heim und sinkt ins Bett, Gequält von schmerzlich süßen Träumen. Am Morgen weckt ihn ein Billett. Fürst innen beehrt sich, Dero Gnaden zum Abend höflichst einzuladen. Zu ihr! O Gott! Wohl an zu ihr! Rasch fliegt die Antwort auf's Papier, er folge dankbar dem Befehle. Doch was bedeutet diese Glut? Erhitzt dies sonst so träge Blut, entzündet diese kalte Seele? Groll? Eitelkeit? Wenn nicht die Kraft erwachter Liebesleidenschaft? Und wieder kann er's kaum ertragen, Wie langsam Stund um Stunde schleicht. Da endlich hat es zehn geschlagen, Er hat im Flug ihr Haus erreicht, Und steht, verzehrt von innerem Fieber, Im Saal der Fürstin gegenüber. Sie ist allein, Sie nötigt ihn zum Sessel, Seine Wangen glühen, Er stottert mit verlegenem Munde, Weiß kaum zu sprechen, Quält sein Hirn, Zermartert sich mit finsterer Stirn Durch eine bange Viertelstunde, Stiert vor sich hin gedrückt und scheu, Und sie bleibt ruhig, Kühl und frei. Des Fürsten Zwischenkunft beendet Dies unbequeme Tettatett, Er plaudert, zu Eugen gewendet, Von Jugend streichen, Wird berät und gibt zu lachen. Gäste kommen, rasch ist Dem Ton der Zwang genommen, Sprüht Witz und Laune reich empor, Selbst vor der Hausfrau darf Humor, Ganz ungeniert die Schwingen heben, Um bald Gesprächen ohne Streit, Gemeinplatz, Schwulst und Förmlichkeit, Kurz ernsten Themen Raum zu geben, In denen geistreich freie Art Bewußt des Anstands Grenzen ward. Allein des Adels höchsten Blüten Sah man auch hier die Streberwelt, Nebst Protzentum und Parasiten, Die nirgends fehlen, beigesellt. Da waren alte, giftige Damen, Die scheußlich aufgedonnert kamen, Gezierte Fräulein, blaß und fein, Bestrebt recht fürnehm steif zu sein, Ein Diplomat sprach unverdrossen Vom Reich und dessen Daseinszweck, Und ein geschminkter alter Gag Hielt seine greisenhaften Possen, Worüber heut kein Mensch mehr lacht, Für äußerst wirksam angebracht. Auch war ein Pamphletist erschienen, Der ewig was zu tadeln fand, Den Ton der Herren und ihre Minen, Der Damen krassen Unverstand, Das Plappern von Romanen, Wetter und Politik, Den Klatsch der Blätter, Den Haushalt, weil der Tee zu flau, Und nicht zuletzt die eigene Frau. Auch Herr Prolasov war zugegen, Die Niedertracht im Ehrenkleid, Von dir sank Priest der Komik wegen, In allen Albums konterfeit, Ein anderer Balldiktator lehnte, Gelangweilt an der Tür, Und gähnte und wirkte, In sein Nichts gehüllt Als koloriertes Modebild. Zum Schluss bemühte sich vor allem Ein Fremder, Kürzlich zugereist, Durch steifen Dünkel, trockenen Geist Und Plumpheit närrisch aufzufallen. Ein lächelnd ausgetauschter Blick Verwies ihm stumm sein Ungeschick. Onjegins Augen aber hingen nur an Tatjana, Wie gebannt, Nicht jenem einstmals so geringen, Verliebten, scheuen Kind vom Land, Daß er so kalt zurückgestoßen. Nein, an der Fürstin, An der großen, vollkommenen Frau, Dem nun so fern entrückten, Strahlend hellen Stern Der schönen, kaiserstolzen Neva. Wie töricht seid Ihr Menschen doch! Euch lockt die Schlange Immer noch zum Sündenbaum Wie Mutter Eva. Kein Eden hat Euch je erfreut, Wo nicht verbotene Frucht gedeiht. Wie hatte Tanja sich entfaltet, Wie schnell den sicheren Ton erfasst, Der im Salon der Großen waltet, Dem hohen Rang sich angepaßt? Wer hätte hier im goldenen Rahmen In dieser Königin der Damen Die Schüchternheit vom Dorf erkannt? Und einst war er der Gegenstand All ihrer Wünsche, all ihr Sehnen. Sie hatte schlaflos Nacht um Nacht Mit bangen Seufzern sein gedacht, Zum blassen Mond in bitteren Tränen Hinaufgeschaut und, ach, So oft ein Glück An seinem Arm erhofft! Ein jedes Alter frönt Auf Erden der Liebe, Doch der Jugend nur Kann ihre Macht zur Wohltat werden. Wie Lenzgewitter junger Flur Der Leidenschaften Maienregen entsprießt Ein reicher Blütensegen, Der in des Lebens Erntezeit Zu voller süßer Frucht gedeiht. Doch wer, wen in späten Tagen Der Liebeswahnsinn übermannt, Ihm hinterlässt er totes Land, Wie wenn im Herbst vom Sturm zerschlagen Der Wald sein welkes Laub verliert Und Feld und Flur Morast gebiert. Kein Zweifel mehr, zu Liebesgluten Ist jetzt Onjeggens Herz entfacht, Nur für Tatjana will es bluten, Für sie nur schlägt es Tag und Nacht. Der Einsicht, Warnung überhörend, Erscheint er, sich im Wunsch verzehrend, Nun früh und spät Vor ihrer Tür, Und wie ein Schatten folgt er ihr. Ja, bloß von ihrem Arm Zuweilen gestreift sein, Sie mit duftgem Schal Umhüllen dürfen, Vorm Portal den bunten Tross Der Diener teilen, Sich um ihr Taschentuch bemühen, Schon das beglückt, Beseeligt ihn. Doch all sein Eifer, all sein Drängen Ist nutzlos, Sie bemerkt ihn nicht, Kaum daß sie bei den Hausempfängen Mit ihm drei flücht'ge Worte spricht, Bald grüßt sie ihn mit leichtem Nicken, Bald ist er Luft vor ihren Blicken, Trotzdem kein Hauch von Koketterie, Denn Vornehmheit verabscheut sie. Eugen wird stündlich bleicher, trüber, Sie sieht's nicht, Übergeht es wohl. Er magert ab, wird schlaff und hohl, In seinen Augen flackert Fieber, Man warnt ihn allseits, drängt und rät, Zu Badereisen, Kur, Diät. Er aber sträubt sich, Will nicht weichen, Dann eben noch zum Tod bereit, Auch jetzt von ihr kein Mitleidszeichen, So hart ist oft die Weiblichkeit. Jedoch sein Starrsinn Kann's nicht fassen, Will nicht die Hoffnung sinken lassen, Und dreist in kranker Leidenschaft, Entschließt er sich mit letzter Kraft, Sein Herz ihr brieflich auszuschütten. Ob schon er sonst doch, wie bekannt, Das Schreiben dumm und zwecklos fand, Allein die Qual, die er gelitten, Der Liebeswahnsinn riß ihn fort. Hier steht's zu lesen, Wort für Wort. Onjeggens Brief an Tatjana Ich weiß im Voraus, Dieser Brief voll bitteren Wehleids Wird sie kränken, Sie werden niedrig von mir denken Und zirnen, ach, ich fühl es tief. Was will ich auch, wie darf ich wagen, Den Schrein des Busens unbedacht Hier aufzuschließen, Statt zu fragen, Wie sehr mich dies verächtlich macht. Einst führte Zufall uns zusammen, Ich sah ihr Herz in keuschen Flammen Für mich erglühen und trat zurück, Zu kühl, um Wünschen nachzugeben. Ich wollte frei sein, Eitles streben, Und schlug es aus, das holde Glück. Dann hat noch eines uns geschieden, Freund Lenski starb durch meine Hand, Da hab ich ohne Ruh und Frieden Mein Herz von allem, was mich band Und was mir lieb war, losgerissen. Nun sollte Freiheit, wie zum Spott, Mir Glück ersetzen. Großer Gott, wie furchtbar Hab ich büßen müssen! Nein, immerwährend um sie sein, Beständig ihren Reiz vor Augen, Ihr Lächeln, ihrer Anmutschein Mit heißer Inbrunst in sich saugen, Durchdrungen sein von ihrem Wert, Zu ihren Füßen niedergleiten Und Wunden Herzens qualverzehrt erlöschen, Das sind Seligkeiten! Und mir versagt. Auf ihrer Spur zieh ich Wie blind umher und leide, Mein Leben zählt nach Tagen nur, Und ich verschwende noch, Vergeude der flücht'gen Stunden Kurze Frist, Die schon an sich bloß Trübsal ist. Drum muß, so hilflos ich verderbe, Soll nicht zu früh mein Rauch vergehen, Mir jeder Morgen, ehe ich sterbe, Gewißheit schenken, sie zu sehn. Nur bangt mir, daß in meinen Klagen Ihr Unmut Schnödel ist entdeckt, Mein leiser Wunsch ihr Missbehagen, Mein Seufzer ihren Zorn erweckt. O könnten sie die Pein empfinden, Wenn man nach Liebe sehnsuchtsvoll verlangend, Mit Verstandesgründen Das heiße Blut beschwichtgen soll, Wenn ihre Knie man umfassen, Aufschluchzen möchte, Allem Leid in Tränen Freien Lauf zu lassen, Zu stammeln, was im Herzen schreit, Und doch der strengen Form Sich schicken und martern muß, In leichtem Ton zu plaudern, Ja, zu allem Hohn, Sie höflich lächelnd anzublicken. Wohlan denn, sei es drum, Mir schwand die letzte Kraft zu widerstreben, An ihrem Urteil hängt mein Leben, Mein Schicksal ruht in ihrer Hand. Kein Antwortbrief, er schreibt zum zweiten, zum dritten Mal, Verlorene Müh, da endlich unter Fürstlichkeiten, Auf einem Ball erblickt er sie. Oh, wie sie ausweicht, Kühl ihn schneidet, Ihn keines Wortes würdigt, meidet, In ihrer Haltung ihm so feind Von eisgem Hauch umgeben scheint, Wie dieser stolze Mund Bewegung Und innern Unmut meistern kann. Onegin starrt sie sprachlos an. Wo sind die Spuren von Erregung, Von Mitleid, Tränen, Zorn? Nein, nein, dies Angesicht Ist kalt wie Stein. Wie, oder spielt sie nur die Rolle, Damit ihr Mann und dieser Kreis Nichts von Vergangenem ahnen solle, Davon nur er, Onegin, weiß. Ach, eitler Wahn, er eilt von Hinnen, Flucht seinen blind betörten Sinnen, Ihr Sklave dennoch fort und fort, Und schließt zu Haus sich ein, Um dort nun wiederum die Welt zu meiden. Und hier, in stummer Einsamkeit, Gedenkt er nun der früheren Zeit, Da ihn inmitten lauter Freuden Der graue Trübsinn nicht verließ Und in den dunklen Winkel stieß. Jetzt fing er wieder an zu lesen. Lass, Kunterbund, Champfort, Rousseau, Manzoni, Herder, Gibbons-Thesen, Madame de Staël, Bichat, Tissot, Den skeptisch ernsten Bail im Fluge, Dann Fontenelle in einem Zuge, Griff endlich, Mürich, wie er war, zu unseren Russen, Ja, sogar zu Almanachen, nebst Journalen, Wo man uns heut mit Bildung speist Und mich so arg herunterreißt, mich, den man dort in Madrigale Noch jüngst so pries als neuen Stern, Es sempre bene, meine Herren! Doch nur sein Auge war gebunden, Die Seele schweifte weit im Raum, Verzehrt von Sehnsucht, krank an Wunden, Gequält von blindem Hoffnungstraum. Dem Schoß der eng bedruckten Seiten Entstiegen andere Wesenheiten, Vom Geistesauge nur erschaut, Geheimnisvoll und doch vertraut. Vergessene Märchen, Zaubersagen der Kindheit, Spuk und allerhand Bedrohlich Dunkles, wirrer Tand, Manch grauser Wahn aus frühen Tagen, Verheißnis, das im Busen schlief, Und eines Mädchens Liebesbrief. Solch dumpfen Brüten hingegeben, Betäubt sein Geist sich mehr und mehr, Und immer neue Bilder schweben Phantastisch wechselnd um ihn her, Er sieht im Schnee mit starren Zügen Den Körper eines Jünglings liegen, Umstrahlt vom ersten Morgenrot, Und Stimmen flüstern, also tot. Vorüber wallen die Gespenster, Die Freunde, Feinde, Scharr um Scharr, Manch treulos blitzend Augenpaar, Ein Dorf idyll, Durchs offene Fenster schwingt Eine Abendmelodie, Ein Mädchen hart, sie, ewig sie. Ihn bannte diese Zaubersphäre so völlig, Daß er fast verrückt, ja fast Poet geworden wäre, Wie Gott denn solche Strafen schickt. Er schloß sich ihm durch Magnetismus, Doch fast der ganze Mechanismus Von Russlands neuester Poesie, So daß, wenn ganz in Lethargie Versunken am Kamin erlehnte, Pantoffelbald und Baldjournal, Ins Feuer warf und tief in Qual, Dazwischen Benedetta stöhnte, Nebst Idol mio tröste mich, Er täuschend einem Dichter glich. Die Zeit verrann, Schon blies im Norden Der Tauwind durch das Land, Und doch Eugen war kein Poet geworden, Auch nicht verrückt, und lebte noch. Der Lenz entreißt ihn seinen Träumen, Und eines Morgens im Geheimen Verlässt er plötzlich sein Quartier, Darin er wie ein Murmeltier Gewintert unter müdem Grollen, Sein Schlitten saust in scharfem Gang Am Eis des Nervastroms entlang, Schon bricht's und schmilzt in blauen Schollen, Auf allen Straßen schwimmt Morast, Doch was bedeutet diese Rast? Wo stürmt er hin, Aus welchen Gründen? Ihr ahnt es, Sie, die er verlor, Tatjana will er wiederfinden, Der unverbesserliche Tor, Schon springt er leicht, Blass vom Schlitten, Das Haus scheint leer, Mit raschen Schritten Durcheilt er Flur und Saal, Auch hier kein Mensch. Er öffnet eine Tür, Was ist's, Was hält ihn jäh gefangen? Dort, dicht vor ihm, Sitzt stumm gebeugt, Das Haupt auf einen Brief geneigt, Allein für sich, Mit bleichen Wangen, Die Fürstin, Allen Schmucks entblößt, Und ist in Tränen aufgelöst. Wer hätte jetzt das milde Wesen Der frühern Tanja nicht erkannt, In diesen Zügen nicht gelesen, Welch Leid darin geschrieben stand? Und während ihre Tränen fließen, Stürzt er sich, jammernd ihr zu Füßen, Sie zittert, aber wehrt ihm nicht, Ihr Mitleid volles Angesicht Neigt ohne Groll Zu ihm sich nieder. Was sein erloschnes Auge sagt, In stummem Vorwurf leht und klagt, Sie weiß, sie fühlt es, Ist nun wieder das schlichte Mädchen Treu und klar, Die Sanftmut, die sie früher war. Und voll zu ihm, Der Schmerz zerrissen, sich kniend beugt, Den Blick gewandt, Gewährt sie seinen heißen Küssen Fast willenlos die matte Hand. Wie mochte jetzt Ihr Herz wohl bluten, In stummer Pein vergehen Minuten. Gefaßte endlich, spricht sie still. Genug denn, stehen sie auf, Ich will jetzt ohne Rückhalt mich erklären. Onyegin, Denken sie der Zeit, Als damals ich voll Schüchternheit Im Garten dort mich ihren Lehren Den Bittren schweigend unterwarf, Nun heut bin ich's, Die sprechen darf. Onyegin, Einst in jüngern Tagen Hab offen, In der Jugend ziehe mein Herz Ich Ihnen angetragen. Doch welche Antwort wurde mir? Sie zogen vor, Mich abzulehnen. Ach, scheuer Mädchenliebessehen, Sie kannten es ja längst so gut. Noch heute, Gott, Erstarrt mein Blut, Denk ich des Wortes aus Ihrem Munde Und Ihres kalten Blicks. Allein, das soll für sie kein Vorwurf sein, Sie zeigten mir in schwerer Stunde Wahrhaftigkeit und edlen Sinn, Wofür ich heut noch dankbar bin. Damals, nicht wahr, In dürft'ger Lage, noch fern von Prunk und Üppigkeit, Gefiel ich ihnen nicht. Ich frage, Weshalb verfolgen sie mich heut, Bedrängen mich mit Gunstbeweisen? Doch nur, weil zu den höchsten Kreisen Mir heut die Pforten offen stehen, Sie mich geehrt beneidet sehen, Mein Gatte Narben trägt vom Kriege, Wofür der Hof uns höher stellt, Doch nur, weil heut mich alle wählt, Sobald ich einen Makel trüge, Gleich lästern, aber sie, den Mann, Noch um Triumphe neiden kann. Ich weine, wenn Ihr Herz in Treue Noch Ihrer Tanja Bild bewahrt, So hören Sie. Die Scham, die Reue, Ja, Ihre kränktraue Art, Dies alles wollt' ich lieber tragen, Als jetzt die Leidenschaft, Die Klagen, die Tränen, diese Briefe hier. Denn damals haben Sie mit mir, dem Kind, Doch Mitgefühl besessen, An meine Unschuld nicht gerührt. Und heut? Was hat sie hergeführt? Wie kleingedacht, wie ehrvergessend Gibt denn Ihr Herz Ihr hoher Sinn Sich solchen niedren Trieben hin? Und mir, Onyegin, was bedeuten mir Glanz und Reichtum, Prunk und Schein, Die Gunst des Hofs, die Festlichkeiten, Der Fürstenrang, das Vornehmen sein, Dies ganze Maskeradenleben? Wie wär' ich froh, es hinzugeben, Für meine liebe Bücher schar, Den Garten, der mein Obdach war, Das Elternhaus, so lang gemieden, Für jenes stille Heimatsthal, Wo ich sie sah zum ersten Mal, Ja, für des Kirchhofs ernsten Frieden, Wo unterm Kreuz in Gottes Hut Die alte, treue Ammeroth. Und ach, wir konnten glücklich werden, Das Glück war uns so nah gebracht. Mir fiel ein anderes Los auf Erden, Ich tat auch selbst wohl unbedacht, Doch Mutters Tränen, Mutters Bitten, Da blieb, wie schwer sie auch gelitten, Der armen Tanja keine Wahl. Ich ward' vermählt. Zum letzten Mal, Onyegin, Sie müssen mir entsagen. Ich weiß auch, daß Ihr Edelmut Ihr Stolz Von selbst das Rechte tut. Ich liebe sie, heut' darf ich's klagen. Doch hat ein anderer mich gefreit, Ihm bleib' ich treu in Ewigkeit. So geht sie. Wie vom Blitz getroffen zerschmettert, Bleibt Onyegin stehen, Und sieht verzweifelt all sein Hoffen, Unwiederbringlich untergehen. Horch, Schritte, Sporenklang, Im Zimmer erscheint der Fürst. Und hier für immer, In diesem Augenblick der Not, Da ihm Gefahr und Schrecken droht, Entziehen wir uns dem Freund und scheiden für immer. Unsre Dauerfahrt auf seiner Spur, O Leser, ward, Schon recht zur Last uns müden beiden. Der Hafen ist erreicht, Hurra! Der lang ersehnte Schluss ist da. Ob Du, mein Freund, mein Feind gewesen, Laß lieber Leser mich von Dir zum Guten scheiden, Nicht im Bösen. Leb' wohl! Was immer auch Du hier gesucht Im Strudel meiner Reime, Nachklänge bunter Jugendträume, Zerstreuung nach des Tages Müh, Sarkasmen oder Poesie, Nebst Schnitzern, die so unterfließen, Wenn's glückte, fandest Du darin, Zum Zeitvertreib für Herz und Sinn, Und, um es kritisch aufzuspießen, Ein Körnchen, wenn auch noch so klein, Und nun, leb' wohl, Gedenke mein! Auch Du, leb' wohl, mein Trautgefährte, Und Du, mein holdes Ideal, Leb' wohl, gewohnte, Nun entbehrte, geliebte Arbeit! Euch zumal verdank' ich höchste Dichterfreuden, Vergessenheit im Sturm der Leiden, Und Freundschaft innig ausgetauscht! Wie manches Jahr ist doch verrauscht, Seitdem in Traumesfantasien Tatianens Und Onyeggensbild zum ersten Mal sich mir enthüllt, Da auch das Endziel meiner Mühen Im Zauberspiegel festgebannt, Noch kaum im Umriß vor mir stand. Sie aber, denen treu verbunden Ich einst die ersten Strophen bot, Sie sind, wie Sadi spricht, verschwunden, Weithin zerstreut und manche tot. Mein Werk ward ohne sie vollendet, Und Du, zu der mein Herz sich wendet, Urbild Tatianens, teures Haupt, Viel, viel hat mir die Zeit geraubt, Wohl dem, der auf das Fest des Lebens verzichtet, Ehe sein Glas geleert, Die schale Neige nicht begehrt Im Leitroman des Erdenstrebens, Und kurz gefaßt von dannen zieht, Wie ich von Freund Onyeggenschied. Tependant müzi Vertreter Die Hälfte Viren collected Viren seals Tr that